Erhöht das Tempo! Rudert schneller! Eine römische Flotte voraus. Siehst du sie? Aber lass deine Deckung nicht fallen. Wir müssen annehmen, dass sie uns erwarten. Du klingst ganz begeistert. Begierig, alter Mann. Begierig, den Abschaum zu erledigen und mich dem nächsten Abschaum zuzuwenden. Unendlicher Abschaum. Das ist die Welt, in der wir leben. Die Fackeln rufen die Flotte herbei. Bereitet euch vor! Da kommen sie! Vorwärts, Männer! Bedeckt die See mit ihren Schiffstrümmern! Die Ruder! Allala! Allala! Die man über uns singen wird, wenn dieser Tag zu Ende ist. Wenn das geschieht, Foxy, das wickle ich mich in Seetang wie eine Sirene und singe lautheits mit. Ich nehme dich beim Wort. Glaub mir, du würdest es bereuen. Bring wir's hinter uns. Auf den Abgrund! Erhöht die Schlagzahl! Wir werden angegriffen! Mehr Tempo! Feuer! Achtung! Schneller! Mehr Tempo! Mehr Tempo! Erhöht die Schlagzahl! Ja! Wir werden angegriffen! Rudert schneller! Erhöht das Tempo! Mehr Geschwindigkeit! Wir werden angegriffen! Feuer! Im Rhythmus bleiben! Wir werden angegriffen! Achtung! Feuerschiffe auf uns! Götter. Unsere Flotte ist zu dicht formiert. Sie erwischen uns. Wir sind in der Unterzahl. Da sind zu viele Höllenschiffe. Wir versenken sie, bevor sie uns erreichen. Wenn sie uns treffen, sind wir erledigt. Versenkt sie! Feuerschiffe voraus! Feuerschiffe in der Nähe! Bei den Göttern! Die sind überall! Wir werden angegriffen! Bereit zum Feuern! Feuer!
denn? Verdammt! Feuer! Mehr Tempo! Dagegen anzukommen? Ich wüsste nicht wie. Unsere Flotte ist zerstreut. Die Verbündeten fort. Wir sind erledigt. Reiß dich zusammen, du alter Seebär. Rette dein verdammtes Schiff. Noch eine Flotte da. Verdammt. Zeus pisst vom Gipfel des Olympus auf unsere Köpfe. Nein, nein. Brutus und Cassius. Sieh doch. Und mit ihnen die Katapulte. Setz sie ein. Deckung. Männer, fürchtet dieses Biest nicht. Es ist ein großer und dicker Wal. Aber wir tanzen um ihn herum wie Fische in einem Teich. Du warst kein Poet in deiner Jugend, oder, Foxidas? Hohoho, ich hätte einer sein sollen. Und auch ein Philosoph. Was wir alles hätten sein sollen. Millionen Dinge, schöner Aja. Du musst deine Memoiren schreiben. Vielleicht mache ich das. Und wenn du eine Ausgabe in die Bibliothek schmuggelst, lebt unsere Legende weiter. Sicher wird dieses Kapitel das meistgelesenste von allen. Mehr Tempo! Kraft ist denn erdammt! Fahrt an! Normale Fahrt! Rudert schneller! Wir werden angegriffen! Mehr Geschwindigkeit! Das ist es! Erhöht das Tempo! Mist! Das hat gesessen! Formiert euch mit den anderen, denn heute segeln wir gemeinsam. Zu welchem Hafen bringst du uns? Ich probiere es in einer Stadt namens Antium. Viele Handelsschiffe segeln dort ein und aus. Es sollte sicher sein. Von da ist es ein halber Tagesritt nach Rom. Es ist nur eine Frage von Tagen, bis Caesar offiziell zum Tyrann erklärt wird. Da ist er. Das Volk liebt euch, Caesar. Ihr seid ein Gott. Der Senat wird sich nicht so einfach beugen. Dieses Parlament gackernder Hennen. Lasst mich euer Wolf sein. Geht. Tut nichts, bis ich das Zeichen gebe. Also ist Caesar jetzt der König des Ordens? Caesar ist der Vater des Verstehens. Du und Caesar werdet sterben. Du mischst dich in die Angelegenheiten des Ordens. Der Orden ist größer als Rom. Geh zurück nach Ägypten mit dem Rest der Lügner und Sklaven. Ha! Dank dir verstehe ich, warum ein Mord gerecht sein kann. Ich befehlige Armeen. Ich bewirke Großes. Ich werde deinen Orden aus den Chroniken löschen. Knie vor Caesar! Knie vor Rom! Ich stehe gern auf der Gewinnerseite. Wir schreiben die Geschichte. Caesar wird dir in die Vergessenheit folgen.
Dein Sohn hat sich vollgepisst, als er das Messer sah. Ich werde dein Herz an die Geier verfüttern. Du hast keine Ehre. Du hast mir alles genommen. Ich bin ein Gabinianer. Ich dachte, du läufst davon, meine Kleine. Wieso bist du nicht einfach verschwunden? Diesmal ist Flavius nicht hier, um dich zu retten, Septimius. Keine römischen Abmachungen. Sei verflucht, Lupa. Das Herz meines Sohns. Für dein Leben. War Rache alles, was du wolltest? Du und der Magi sollt die Laken heute Nacht mit eurem Schweiß tränken. Der starb. Beim Orden. Ich diente ihnen und deinem Ägypten. Ich werde in der Nachwelt belohnt. Eine Ewigkeit des Trinkens und Hurens mit meinen Brüdern. Das Einzige, was dich erwartet, ist Vergessenheit. Deines Namens, deines Ordens und der verrottenden Leichen deiner Gabinianer. Apophis, verschlinge dein stinkendes Herz. Caesar muss mit dem Rest des Senats in der Kurie sein. Hier wimmelt es nur so von Soldaten. Kalite Ibi! Murs! Ego ludri sordida! Ihilik frater!
Voila! Rames! Hules! Dem Kurt! Tentasset! Verlüste ihn! Sieht kalt, den Kapitän! Ultimem Cord, Tentasset! Ich verlange nur dies, dass ihr gemeinsam mit mir ein neues Rom erbaut. Ein Rom mit dir als König? Lasst Cäsar sprechen! Wir wollen ein Rom, das Gerechtigkeit, Frieden und Land für alle Bürger bietet, nicht nur den wenigen Privilegierten. Du bist genauso privilegiert wie ich. Ich bin kein Diktator auf Lebenszeit. Eine Ehre, die mir die Bürger Roms zuteil werden ließen. Hätte ich dieses Geschenk ablehnen sollen? Du hättest zuerst an Rom und dann an dich denken sollen. Ich werde die Republik vereinen. Senatus Populusque Romanus. Für den Senat und das Volk Roms. Republik? Du sprichst von Republik, während du die Krone forderst? Marcus Antonius hat mir die Krone angeboten an den Lupercalien. Ich lehnte sie ab. Das war ein gerissener Schachzug.
Du brauchst keine Krone. Sie machten dich zu einem Gott. Hör mich an, Gaius Cassius Longinus. Unterstütze meine Träume für Rom und alte Zwistigkeiten werden vergessen. Der Tyrann ist tot! Ihr seid nun frei! Kenne ich dich? Du, die aus den Schatten zuschlägt? Das gleiche Schicksal blüht allen Despoten. Letztendlich ist es unmöglich, nicht zu werden, was andere in einem sehen. Und ich war ein Gott! Es gibt jetzt ein neues Credo. Rom ist die Ewige! Sie fällt nicht an dich oder deinesgleichen. Freiheit wird nicht gegeben, Caesar. Requiescat in pace, Caesar. Was hast du getan? Caesarion wäre auf dem Thron von Rom. Hört doch, wie sie euch auf den Straßen nennen. Die Hure eines toten Tyrannen. Wir sind noch deine Königin. Ihr seid nur die Königin von Lügnern und Schlangen. 5 Jahre kämpfte ich für euch. Unser Volk hat euch angebetet. Apollodoros starb für euch, für Ägypten. Für Ägypten? Wir sind Ägypten! Dann seid die Herrscherin, die unser Volk verdient. Sonst wird euch nichts von meiner Klinge retten können. Ihr seid die Letzte der Pharaonen. Bayek. Caesar wurde bereits eliminiert. Septimius ist ebenfalls tot. Ich habe nun ein Büro für uns mitten in Rom. Doch niemand weiß von unserer Existenz. Wie Amun sind wir die Verborgenen. Ich glaube an dich. Die Ironie der Freiheit. Wir sind voneinander befreit. Doch es bringt mir keine Freude. Wir müssen immer weiter unseren Sturm blutiger Poesie aufrechterhalten. Denn trotz allem tanzen wir. Und sie sterben. Aus dem Schatten sind wir gekommen. Und im Schatten werden wir bleiben. Menschen sind nicht für die Ewigkeit bestimmt. Aber dieses Credo schon. Dieses Credo ist das einzig Unsterbliche auf der Welt. Geht nach Hause. Ihr seid frei.
Ich will aber nicht alleine gehen. Ich habe Angst. Nehmen wir ihn mit ins Büro? Nein. Ich bring dich nach Hause. Nichts soll dich über die Maßen bekümmern. Denn dein Leben ist kurz und die Zeit fordert ihren Tribut. Auch ich bin nicht mehr die, die ich einst war. Ich habe aller Liebe entsagt, die ich einst hatte. Und ich entsagte Aya. Ich tötete Aya. Ich bin jetzt die Verborgene, namens Amunet. Deine Siege vervielfachen.